Künstliche Intelligenz ist eine sehr verheißungsvolle Art von Technologie, eine aktuell sehr viel diskutierte, mit der sehr viele Erwartungen, sehr viele Hoffnungen, aber auch sehr viele Probleme verbunden werden. Aber künstliche Intelligenz ist beileibe nicht neu. Künstliche Intelligenz hat schon eine jahrzehntelange Historie. Lassen wir uns die kurz anschauen. Fangen wir an im Jahr 1950, in dem Alan Turing, ein britischer Wissenschaftler, sich überlegt hat, wie man feststellen kann, ob Computer dem Menschen gleiches Denkvermögen haben. Und dafür hat er einen Test entwickelt. Er hatte das ursprünglich Imagination Game genannt. Später wurde es nach ihm dann der Turing-Test. Wie ist der Ablauf dieses Tests? Dann stellen Sie sich einen Menschen vor, der an einem Computer sitzt, hat eine Tastatur und Bildschirm. Und über Tastatur und Bildschirm kommuniziert er mit zwei Gesprächspartnern, die in anderen Räumen sind. Er sieht oder hört nichts von denen, sondern kann nur über den Computer mit denen kommunizieren. Der eine Gesprächspartner und die eine Gesprächspartnerin ist ein Mensch, der andere Gesprächspartner ist ein Computer. Jetzt hat Turing gesagt, wenn der Mensch, einer der am Computer sitzt, mit den beiden anderen kommuniziert, am Ende der Kommunikation, am Ende des Schriftwechsels nicht feststellen kann, welcher seiner beiden Gesprächspartner Mensch und welcher Computer ist, dann besitzt ein Computer menschenähnliches Denkvermögen, wenn er eben in der Lage ist, in so einen Dialog einzutreten. Er hatte damals natürlich gesagt, wir müssen das über den Bildschirm und Tastatur machen, ohne Sicht und ohne Hörkontakt, was natürlich nicht darum ging, ob es menschenähnliche Roboter gibt oder ob Computer in der Lage sind, menschliche Stimme einerseits zu verstehen und dann auch andererseits wieder zu synthetisieren und auszugeben, sondern eben um das Denkvermögen dahinter. Und das hat Turing in der Sprache. Zu der Zeit wirkte das noch sehr revolutionär. Heute kann man sich leicht vorstellen, dass Computersysteme das schaffen. Damals gab es noch nicht den Begriff der künstlichen Intelligenz, sondern da waren wir jetzt bei dem menschenähnlichen Denkvermögen. Der Begriff der künstlichen Intelligenz wird dann oftmals auf das Jahr 1956 datiert, als am Dartmouth College in den USA die erste Konferenz zu Artificial Intelligence, zu künstlicher Intelligenz stattgefunden hat. Und da hat man schon gesehen, dass es zu nur eigenen wissenschaftlichen Teilen erreichen wird. Und das eben schon 1956, lange her. Dann sehen wir hier auf diesem Zeitstrahl ein paar revolutionäre, zu ihrer Zeit jeweils revolutionäre Systeme. Da haben wir einerseits 1966 Eliza, den ersten Chatbot. Das war also ein Chatbot, denken Sie mal zurück, wie lange das her ist, wie schlecht Chatbots heute auch sind, aber es war ein Chatbot, mit dem Menschen interagieren konnten und eine beispielhafte Anwendung war, dass dieser Chatbot einen Psychotherapeuten simuliert hat. Klingt ziemlich abgefahren, klingt ziemlich modern, sowas zu können, aber dahinter waren ganz einfache Regeln, wo er auf Schlüsselwörter reagiert hat. Und dann zum Beispiel, wenn man was von seiner Mutter gesagt hat, dann gesagt hat, ja, erzähl mir mehr von deiner Familie und immer wieder einzelne Schlüsselwörter aufgegriffen hat, die oftmals ein bisschen verallgemeinert hat und dann wieder Rückfragen und Aufforderungen weiterzugeben gemacht hat und damit eine Form der Psychotherapie simuliert hat. Damals eben 1966 war der erste Chatbot. Dann hat man 1972 das erste Expertensystem, das insbesondere für Diagnose und Therapie von Infektionskrankheiten und dann spezifisch auf Antibiotika, also Diagnose von Infektionskrankheiten, Therapie mit Antibiotika ausgerichtet war. Dann 1978 ein weiteres Expertensystem, R1, ein regelbasiertes System, was für die Konfiguration von Produkten speziell an der Stelle für Computer gedacht war und im Prinzip in dem die Regeln hinterlegt waren, welche Computerkomponenten miteinander kombinierbar waren, wenn man individuelle Computer bauen wollte. Dann hatten wir in den 1990er Jahren die Bluon-Computer von IBM, der im Schach gewonnen hat, gegen den damaligen Weltmeister Garry Kasparov im Schach gewonnen hat. 1996 erst eine Einzelpartie, 1997 dann einen ganzen Wettkampf. Und zu der Zeit hat man gedacht, ja, was gibt es Komplizierteres als Schach? Also, das ist doch nun wirklich eine der geistigen Königsdisziplinen, in der wir Menschen unterwegs sind. Und das können Computer niemals schaffen. Dann hat eben 1996 und 1997 die Blue es geschafft, den Schachmeister, Schachweltmeister zu besiegen. Dann hat man sich gedacht, na gut, aber Schach ist ja eigentlich relativ logisch. Wir haben ein total begrenztes Spielfeld mit 8 mal 8 Feldern. Wir kennen die Figuren, wir kennen alle Regeln. Beide Spieler, die an der Schachpartie teilnehmen, wissen genau die Position der Figuren, kennen die Regeln. Das ist doch berechenbar. Ja, sind ganz schön viele Kombinationen, wie die Figuren stehen können und welche Züge man machen kann. Aber irgendwie ist es ja endlich und es ist berechenbar und total logisch. Natürlich können Computer das. Das ist doch jetzt bitte noch keine künstliche Intelligenz. Da gibt es doch größere Herausforderungen. Größere Herausforderungen. Und zum Beispiel im Jahr 2011 hat dann ein anderer Computer von IBM, genannt Watson, Jeopardy gewonnen. Sie kennen vielleicht diese Spielshow, bei der eine Antwort vorgegeben wird. Die Kandidaten müssen möglichst schnell drücken. Es gibt 3 Kandidatinnen oder Kandidaten. Wer zuerst drückt, ist an der Reihe und muss dann die richtige Frage stellen zu der Antwort, die schon vorgegeben war. Also ein bisschen Frage- und Antwortspiel, aber eben umgedreht und im Wettbewerb zwischen verschiedenen Kandidaten und Kandidaten. Und das hat damals IBM Watson gewonnen gegen die zu der Zeit besten menschlichen Spieler dieser Spielshow. Das war zu dem Zeitpunkt wieder revolutionär, weil das wahnsinnig viel Sprachverständnis erfordert hat. Teilweise war in den Sachen auch gerungen. Es waren Mehrdeutigkeiten drin, es hat eben Sprachverständnis erfordert und dann auch Sprache auszugeben, also die Frage in Sprache zu formulieren. Und das war zu dem Zeitpunkt eben revolutionär. Dann 5 Jahre später, 2016, AlphaGo hat dann das Spiel Go gewonnen
Diperlukan pemahaman bahasa dan juga kemampuan menghasilkan bahasa lisan untuk merumuskan jawaban yang saat itu dianggap revolusioner. 5 tahun kemudian, pada 2016, AlphaGo mengalahkan juara dunia permainan Go yang dari segi kompleksitas, peraturan dan situasi permainan dapat dibandingkan dengan catur namun jauh lebih rumit dan banyak kombinasi langkah yang bisa diambil. Yang lebih revolusioner, versi berikutnya AlphaZero memenangkan permainan Go tanpa pengetahuan awal atau pelatihan sebelumnya. Tentu saja sistem telah dilatih, tapi pada dasarnya melatih diri sendiri. Dimulai hanya dari pengetahuan dasar, aturan, tapi tanpa strategi apapun. Kemudian sendiri mempelajari strategi yang tepat dan menjadi sangat mahir hingga mengalahkan permainan manusia terbaik. Jadi kita lihat hampir setiap tahun wilayah baru terbentuk di mana komputer semahir manusia. Sekarang komputer mengalahkan penerjemah profesional manusia. Kita lihat misalnya di bidang kedokteran, dermatologi, di mana dari gambar kulit penyakit seperti kanker kulit ingin dideteksi. Banyak yang menemukan bahwa komputer lebih mampu mendiagnosis kanker kulit daripada immer neue Erfolge, die die künstliche Intelligenz vorweist. Und jedes Mal, wenn sie einen Erfolg erreicht hat, dann heißt es im Prinzip im Nachhinein, ja gut, aber so schwierig ist das jetzt auch wieder nicht. Eigentlich ist das doch noch keine Intelligenz, eigentlich ist das doch nur eine ganz spezielle mathematische Funktion, die da stattfindet. Eigentlich ist Intelligenz doch viel weiter. Das heißt, wir verschieben im Prinzip immer die Messlatte, was denn jetzt als Intelligenz gilt. Und unter anderem deswegen, aber auch weil zwischendurch überzogene Erwartungen herrschten, was denn künstliche Intelligenz jetzt können konnte, ist diese lange Historie der künstlichen Intelligenz nicht nur von Triumphen, und ich bin jetzt eher auf Triumph eingegangen, sondern auch von großen Ernüchterungsphasen dazwischen. Wir sprechen auch von Wintern, von KI-Wintern, also wo dann die Entwicklung wieder eingeschlafen ist, wo der Enthusiasmus vorbei war, wo man gemerkt hat, dass die ganzen Erwartungen doch nicht erfüllt werden und lange Durchstrecken, die dazwischen entstanden sind. Diesen Punkt, dass die Messlatte immer weiter verschieben, immer höher liegen, hat auch John McCarthy früher mal, einer der Gründerväter der KI-Forschung, ganz gut mit dem Satz auf den Punkt gesagt. As soon as it works, no one calls it AI anymore. Also von daher ist AI, künstliche Intelligenz, immer irgendwie die vorderste Front dessen, was Computer gerade in der Lage sind zu tun. Und wenn diese Front wieder normal geworden ist, dann nennen wir es nicht mehr KI, dann nehmen wir es als Selbstverständlichkeit hin und verschieben die Front. Und jetzt ist die Frage, warum reden wir gerade jetzt wieder von KI? Warum sind wir jetzt nicht in einem KI-Winter, wo die Erwartungen enttäuscht wurden, obwohl wir nicht drüber reden, sondern warum sind wir jetzt gerade wieder in einem KI-Hype, an dem aber, glaube ich, auch nicht nur Hype drin ist, sondern wo mehr dran ist als nur ein Hype. Also wieso kecerdasan buatan selalu berada di garis depan kemampuan komputer saat ini. Ketika garis depan itu menjadi normal, itu tidak lagi dianggap AI. Kita menganggapnya hal biasa dan menggeser garis depan itu sedikit lebih maju lagi. Pertanyaannya sekarang, mengapa kita kembali banyak membicarakan AI? Mengapa kita tidak sedang dalam musim dingin di mana kekecewaan terjadi dan tidak bisa membicarakannya, melainkan mengapa kita sedang dalam puncak harapan AI lagi yang menurut saya kali ini lebih dari sekadar hype. Ada 4 perkembangan utama yang memungkinkan lompatan besar ini dalam kecerdasan buatan. Pertama, kita memiliki data yang diperlukan yang sekarang telah tersedia dan dapat dimanfaatkan. Melalui digitalisasi, tercipta data yang kemudian dapat digunakan untuk aplikasi kecerdasan buatan melalui teknologi big data. Kita memiliki jauh lebih banyak data dari sebelumnya melalui Internet of Things dengan semua sensor yang menghasilkan data. Juga karena penyebaran luas sistem yang dimana-mana mencatat aktivitas dalam log file. Dan data ini, kecerdasan buatan dapat dilatih, terutama ketika kita masuk ke dalam pembelajaran mesin, pembelajaran mesin dapat dilatih pada data ini. Jadi, data benar-benar salah satu dari 4 pendorong utama lonjakan besar saat ini dalam kecerdasan buatan. Pendorong kedua adalah algoritma pembelajaran mesin telah ditingkatkan dalam beberapa tahun terakhir. Kemajuan signifikan terutama dicapai melalui algoritma pembelajaran mendalam, terutama jaringan saraf tiruan mendalam. Kita memiliki algoritma yang jauh lebih baik yang mampu menangani data.
Yang ketiga adalah layanan cloud yang memungkinkan penggunaan sumber daya komputasi yang besar, fleksibel, dan terjangkau tanpa investasi besar. Cukup investasi besar pada operator data center cloud. Dari sisi pengguna, saya tidak perlu membeli superkomputer sendiri, cukup menggunakan data, daya komputasi cloud, dan menjalankan algoritma baru yang mampu menangani volume data besar ini. Dan terakhir, penerapan AI bukan lagi hal yang sulit. Tolkien dan pustaka open source yang cukup powerful tersedia, sehingga sekarang hampir siapapun dengan beberapa pengetahuan dasar tentang komputer di pemrograman dapat dengan mudah melatih algoritma pada pelayanan cloud dengan data dan membangun aplikasi daring setelah melewati ambang batas yang sangat rendah. Jadi, kolaborasi keempat faktor ini yang menyebabkan kita melihat lonjakan besar saat ini dalam kecerdasan buatan. Pertanyaannya, selanjutnya tentu kemana ini menuju? Apa yang akan datang berikutnya? Ada pandangan bahwa musim panas dingin berikutnya sudah di depan mata. Selalu naik turun, mungkin puncak berikutnya lebih baik dari sebelumnya. Tapi ini naik turun yang abadi dan sekarang sedang naik lagi dan kita berada di puncak harapan. Lalu ini akan turun lagi. Singularität ausgehen, also dem Zeitpunkt, in dem Computer menschliches Intelligenzlevel erreichen und sich dann aber selber weiterentwickeln können und damit in der höheren Entwicklungsgeschwindigkeit, die sie haben als Mensch, sehr schnell auch das menschliche Leistungslevel überschreiten, weiter voranschreiten, damit wahnsinnig viele Probleme lösen können, aber eben denken Sie an die ganzen Untergangsszenarien aus Science-Fiction-Geschichten, die mit künstlicher Intelligenz auch wieder neue Probleme schaffen. Ja, das ist in einem Sinn technisch gesehen hoffentlich zu optimistisch gedacht, natürlich in der Auswirkung auf die Menschheit auch nicht unbedingt optimistisch gedacht. Und was ist die realistische Mitte dazwischen? Ja, künstliche Intelligenz kann zwar nicht alles, und wir haben heute keine künstliche Intelligenz, die in allen Bereichen, was Menschen so tun, so gut wäre wie Menschen. Und ich glaube auch, dass wir das noch eine lange Zeit nicht haben werden. KI kann nicht alles. Aber sie kann schon einzelne Sachen, einzelne Spezialfunktionen richtig gut, manche Sachen deutlich besser als Menschen und sie wird Einfluss auf alle Branchen, auf alle Bereiche unseres Lebens haben, auf ganz viele Branchen, auf ganz viele Bereiche unseres Lebens hat sie das heute schon und das wird sich noch weiter ausbreiten. Das ist im Prinzip die realistische Mitte. Jetzt rede ich die ganze Zeit über künstliche Intelligenz. Es ist aber noch ein bisschen die Frage, was ist denn künstliche Intelligenz? Das ist gar nicht so ganz einfach zu beantworten, weil es da sehr unterschiedliche Sichtweisen gibt. Ein paar davon kann man sich ganz gut an dieser Vierfeldermatrix anschauen. Wir haben in den Spalten den Mensch als Referenzleistung oder die Rationalität als Referenzleistung und wir haben in den Zeilen einerseits Denkprozess und Schlussfolgerung und andererseits Verhalten. Und aus der Kreuzung dieser vier ergeben sich vier verschiedene Sichtweisen, was künstliche Intelligenz sein kann. Das ist keine ganz abschließende Sicht, man kann auch noch andere sich anschauen, aber das soll man ein bisschen verdeutlichen, wie schwer es ist, eigentlich genau zu sagen, was künstliche Intelligenz ist. Und von daher sollten Sie, auch wenn Sie mit anderen über künstliche Intelligenz reden, ein bisschen versuchen herauszufinden, was ist eigentlich deren Bild von künstlicher Intelligenz. Aber lassen Sie uns mal diese vier Felder ein bisschen genauer anschauen. Mensch als Referenzleistung und Denkprozess und Schlussfolgerung, ja, dann wäre künstliche Intelligenz im Prinzip, wenn die Maschine es schafft, menschliches Denken hinzubekommen. Also reden wir da von einer kognitiven Modellierung. Wir nehmen den Mensch als Referenz, wir wollen, dass die Maschine so ist wie wir und wir wollen, dass die ihren internen Prozessen und Schlussfolgerungen so sind. Okay, klingt ja eigentlich ganz intuitiv, wir davon denken jetzt wahrscheinlich, ja klar, ist das künstliche Intelligenz, was denn sonst? Ja, was denn sonst? Schauen wir uns die anderen Sachen an. Nehmen wir nicht den Mensch als Referenzleistung, sondern die Rationalität als Referenzleistung. Da wäre es eben das rationale Denken, da geht es um Denkgesetze, dahinter liegen. Denn wir Menschen sind ja fehlbar, wir sind ja begrenzt rational, wir haben ja kognitive Limitationen, wir können nicht beliebig viele Informationen unendlich schnell aufnehmen, speichern, verarbeiten und so weiter, sondern wir sind begrenzt in dem, was wir tun können. Und wir machen Fehler, wir machen auch teilweise systematische Fehler. Warum sollten wir denn Maschinen bauen, die so begrenzt sind wie wir und die gleichen Fehler machen wie wir? Wir können doch eigentlich dem Anspruch der Rationalität versuchen zu genügen und versuchen, Maschinen zu bauen, die rational sind, rational denken, in dem Sinne besser denken als wir. Das wäre ja auch irgendwie künstliche Intelligenz. Und zwischen den beiden sehen Sie jetzt schon mal, es ist nicht so klar, welches von beiden richtig ist. Beides hat was für sich, man muss sich halt klar sein, was man Bagi kami yang menarik adalah hasilnya, yaitu teks yang muncul pada layar, dan pertanyaannya adalah, dapatkah manusia yang berkomunikasi dengan dua adegan ini membedakan mana yang manusia dan mana komputer yang berdasarkan teks pada layar? Jadi di sini yang penting adalah perilaku, yaitu teks yang dihasilkan. Dengan kata lain, perilaku manusia menjadi tolak ukur bagi kecerdasan buatan.
Sekarang kita lihat ayat terakhir yaitu rasionalitas dan perilaku rasional. Ini juga seperti yang saya jelaskan tentang proses berpikir berbeda dengan perilaku manusia karena kita tahu bahwa kita juga bertindak irasional. Maka timbul pertanyaan mengapa kita harus membangun sistem yang buruk dan bermasalah seperti manusia. Bukankah kita lebih suka agen yang bertindak rasional? Wie ich es eben bei den Denkprozessen beschrieben habe, was anderes als menschliches Handeln. Denn wir wissen, dass wir auch irrational handeln. Und da könnte man wieder die Frage stellen, warum sollen wir denn Systeme bauen, die so schlecht und fehlerhaft sind, wie Menschen das an mancher Stelle sind? Wollen wir nicht lieber rational handelnde Agenten haben? Und wie schon mal gesagt, muss man den Begriff Handeln, je nachdem, wie man es betrachtet, wenn man das aus der philosophischen Sicht sieht, hier ein bisschen vorsichtig betrachten, würde ich an der Stelle eher von rationalem Verhalten reden. Aber in der Literatur wird dann auch oft rationales Handeln und der Begriff rationaler Agent genutzt, weswegen wir das auf der Folie hier auch so darstellen. Also Ergebnis von dem Ganzen, es gibt eine Vielzahl unterschiedlicher Interpretationen und Definitionen von künstlicher Intelligenz. Wir haben auch über Zeit unterschiedliche Formen gesehen. Nicht alles in diesem Zeitstrahl, den ich Ihnen eben gezeigt habe, sind immer die gleichen technischen Grundlagen, die dahinter liegen. Da haben wir sehr unterschiedliche Sachen, ob wir regelbasierte Systeme haben, ob wir maschinelles Lernen haben, um nur mal 2 verschiedene Bereiche aufzuzeigen. Und es gibt noch mehr. Aber insgesamt ist künstliche Intelligenz ein vielfältiges, ein facettenreiches Thema, auch eher ein Überbegriff über ganz viele verschiedene Technologien und Ansätze. Und zwar aktuell sehr prominent, sehr stark gehypt, mit sehr vielen Veränderungen verbunden, aber dabei auch nichts Neues, sondern schon was seit Jahrzehnten sich graduell weiterentwickelndes und im Moment mal wieder in einem großen Sprung weiterentwickelndes.